Easy, wer macht den Final Cut? Kara. Ja. Da, wir haben Aushilfe heute. Ah, wir haben sogar ein Wir werden fucking. recht Alter, krass. was haben wir Hey, nicht? Was was haben sind die an TikTok, Bro, Alter, die waren ja Verpassen, nicht. haben die irgendeine Alter. Seite, die ich nicht kenne oder so? Ouais, Universal, oder? Ist mit dem Avatar 2? Alter, ist das der? War Hä? geklaut haben drin. Easy. Oha. Also, Ja, fang ouais. mal an. Yalla. Krass. Also, wo ist auch noch? Ah. Also, Ladies and Ladies. Welcome back zum besten Podcast on the East Side. Ich habe es ja am Anfang gesagt, das muss ein bisschen Englisch machen. Genau. Welcome back zum Podcast mit Migration Foreground, Alter. Ich weiß gar nicht, wie man das richtig sagt. Oder Front, Migration Front. Surface. Front Guard. Front Guard oder so. Ja, Mann. Wir sind wieder um. Wir sind wieder um. Wir haben am Anfang eigentlich angekündigt, dass wir am 8. wieder um sind. Da ist letzter Sonntag. Ja. Aber viel ist passiert, viel ist gegangen, viel Viel Hater. Sitzungen, viel Hater. Nein, Hater haben wir Hater? gar nicht mehr Nein, gehabt, gell? nein. Nach dem Nein. Vorfall nicht mehr. Nach dem Vorfall echt nicht mehr. Nach dem, wie hätte geheißen? Albanistan. Nein. Aber gefühlt schon, ja. Albanistan. Also hey, ich hoffe, dass ihr auch ohne uns und ohne unsere seelische Unterstützung ins neue Jahr gut gerutscht sind. Ich habe mich gerade letztens auch noch gefragt, wieso sagt man gerutscht in dem Zusammenhang? Und ich habe eine Wegen Theorie. Winter. Ich habe eine Theorie. Ich glaube, dass man einfach in der Winterzeit, sprich Dezember, Januar, Februar, Eis hat. sehr viel frisst. Sehr viel Backware, sehr viel Panettone, Alter. Sehr viel Haiwans, wo man isst. Fleisch. Dass man einfach korpulent wird, oder? Und wie einfach Gesetz von der Natur ist, fette Menschen wollen gerne rutschen. Also Wisst sie ihr, was ich tendieren eher zum Rutschen, ja. Ich hätte mehr gemeint, vielleicht wegen der Zeit. Vereist der Boden, dann rutscht man aus. Ach so. Ah, aber jetzt schneit Oder es so. nicht einmal. Eben. Jetzt Nein, schneit es jetzt nicht schneit's einmal. nicht. Also Bro, in Indien habe ich mehr Schnee gesehen als da. Okay. Du hast in Indien Schnee gehabt? Ja, aber ganz wenig. Aha, Also der ja. heißt echt viel mehr wieder. Okay. Ja. Easy. Apropos Indien, die liebe Karan ist in Indien gewesen, und zwar für 2 Wochen. 2 Wochen, ja. Zu kurz. Es hat sich viel länger angefühlt Ja, für es mich. hat sich echt länger angefühlt, aber Weil ich hab dich ey, vermisst. Ja, nein, vermisst, ich schwöre. Ich schwöre, ganz ehrlich, man hat sich jede Woche, also man hat sich sicher einmal gesehen, oder? Und jetzt auch 2 Wochen nicht, ist so komisch gewesen. Aber ja, jetzt sind wir wieder da. Ja, ich weiß, was du meinst. Einmal, wenn du in der Ferien bist, willst du einmal, dass deine Kollegen auch dabei sind und zum Teil gewisse Boah, weiss ich Sachen gern. mit dir erleben. Das ist aber schon geil. Ja. Das stimmt echt. Aber ja, jetzt sind wir ja wieder back und ich denke, kannst du mal ein bisschen erzählen, was du dort erlebt hast, weil ich habe keine Ahnung. Ich glaube, wenn du so in Europa rumreist und so weiter, da ist noch alles so Ja, andere einigermaßen Welt, Bro. gleich. Andere Welt. Oder wenn du auf Amerika gehst, beziehungsweise USA und Kanada, ist auch so westlich, aber Asien ist nochmal anders Kaliber. Erzähl Vor allem, oder? Eine Frage habe ich mal vorab. Ist das komisch gewesen, dass dort noch mehr Leute siehst mit Turban? Komisch nicht, aber eben auf da würde ich eh kommen. Aber dann spreche ich es jetzt schon an. Yalla. Es ist richtig geil gewesen. Ey, ich habe mich so richtig daheim gefühlt. Yes. So, weißt du, da ist so. Es ist nicht so, dass ich mich da fremd fühle in dem Sinne. Sagen, es ist scheiße in der Schweiz. Nein, es ist einfach so, weißt du, Akzeptanz ist da. Weißt du, so, von euch, von allen, oder? Aber dort ist es einfach so, ich laufe raus und da, was ich jetzt da habe, ist halt so Kinder. Kind, weißt du. Du Kind. Und weißt du, noch habe ich halt die also normale Turban angehabt und dort ist es so voll normal, oder? Ja, fix. Da schaut die alle mit irgendeinem komischen Augen zuerst mal an und oder was mich halt einfach richtig da einfach wird anschießen, ist mich nochmal erklären, Ja, voll. oder? Es ist nicht so, weil es von der Gegenüberperson ist ja nicht böse gemeint, aber ich muss mich einfach nochmal erklären und sagen, ja, das ist ein bisschen grösser Turban wegen dem und dem. Und es ist nicht einfach so, Leute schauen mich an und sagen, ey, kann man laufen, sondern ey, kann, Alter. Es ist aber zu gut. Ich bin sogar selber erstaunt gewesen, wo er ein Foto geschickt hat. Ich denke, das ist sein Vater. Ich schon am Anfang mit alle gedacht, hey Karan, wie alt? 20 Jahre älter geworden. Ja, es macht dich schon, es macht dich schon älter. Aber er kommt immer auf die Größe drauf an. Ich mache nicht einen grossen, ich fange so bei 3, 4 Meter an. Ist da, wenn du einen grossen Turban hast, Dass Nein. da zeitgleich auch. etwas anderes groß ist? Die Die Haare lang, sorry. Ey, Alter, aber kurze andere Frage. Hast du eine nonverbale so Connection zu Frauen mit Kopftuch in der Schweiz? Also muslimisch, also sehen euch und dann gibt es so kurze Augenkontakt, so, ah, So, Habibi. My man. So. Ey, Bruder. Nein, aber es ist, ich glaube, wir werden es viel schneller gut verstehen. Oder wenn wir schon vieles gut erle also gleich erlebt haben wegen dem Kopftuch Ach oder so, so okay. von der Gesellschaft her. Aber sonst nein, ich glaube, die kennen es so gleich wenig wie ihr. Oder? Nein, das Easy, schon easy. nicht. Aber ja, wir sind angekommen. Arschkalt. Sorry, wie lange sind wir geflogen? Wie lang? 8 Stunden. 8 Stunden. 8 Okay. Stunden, ja. Ja, Ja, gut. Mann. Hast du so Pille geschmissen, dass du schlafst? Ich habe nicht können so gut schlafen, aber ich habe einfach, ich hab gewusst, im Flug ist einfach, ich schaue Serien oder Musik und gut ist. Also, Findet ihr das Autofahren lang, wo wir auf Paris sind, genau gleich wie Flugzeug pennen? Ob da, also weißt du, was ich Oh, meine? ja. Ist ja Nein, genau das Gleiche für euch? Nein, null. Auto und Flugzeug. Ich kann im Auto gut besser pennen. Aha. Also der liegt ja der nimmt einmal Der ganz Decke. nimmt Das eine darf Decke. man nicht sagen. Hä? Weil ich bin angeschnallt war. Das geht gar nicht. Ah, ja. Ja. Aber hinten ist in Europa nicht Pflicht zum Anschnallen. Nö. Also Krass. keine Ahnung, ob da jetzt irgendwie so Hörensagen ist. Oder, ja, oder also in Weiß Indien. auch Also ja, okay. Also auf Indien. jeden Fall schnallen da immer an. Ja, absolut. Außerdem schlafen. Ja, Nein. oder in der Eidecke. Außer die schlafen während dem Fahren. Dann ich könnt da grad wegnehmen. Ja. Also für mich eben, ich Autofahren und Flugzeug, ich komme beides mal so richtig Nacken frozen, Mann. Maximal. Ja. Nackenschmerzen, das Grauen. Maximal. Ich habe mich ich hab so Küsse genommen und auch mit meiner Schwester gepennt und habe mich immer so abgewechselt. Im Notfall könntest du eigentlich immer den Turban wieder, also, rausnehmen und als Stütze benutzen. Echt im Notfall, äußerster Notfall. Im äußersten Notfall, ja, aber sehr selten, dass ich da werde. Wenn er luftdicht wäre, könntest du sogar so machen. Und dann jetzt die Luft gepackt. Und dann Ah, ey, Zack. stimmt das nicht, ja? schlafen. Ja. So wie die Überlebensdinger, da, wo einmal so da auch als Rettungsbojen nutzen oder so. Füllen es mit Luft voll. auf. Ja. So mit der Hose. Habe ich auch mal gesehen, richtig cool. Aber, ja. Buiban könnte man vielleicht dem taufen. Buiban. Wegen Boje und Turban. Aha. Also ja, erzähl. Und nachher Flug sind wir auch wo? Delhi. Delhi angekommen. Cousin ist abgeholt mit der Frau und dem Kind. Also deine neue Frau. Oder Mit Cousins Frau. Und dann von dort aus sind wir aber direkt runter Richtung Süden. Also wirklich nicht weit weg vom Süden, aber Richtung Süden. Wegen, wir haben halt, das Problem ist, wir wohnen im Norden und wir haben 8 Stunden von Delhi auf dort, hin, wo wir wohnen, also in Jalandhar, also in Punjab. Sorry, geografisch, keine Ahnung, wo liegt Delhi ungefähr? Delhi ist so mittig, mittig zentral. oben. Oben, eher oben. Okay, Eher gut, oben, mittig oben. Und ja, dann sind wir haben gesagt, ey, wir wollen nicht nur Leute besuchen und so, also Verwandte besuchen, sondern wir wollen auch ein bisschen Indien sehen. Weil sobald im Norden Land ist, keine Chance mehr bei uns, dass du irgendwas noch anschauen kannst, weil du bist einfach In der eben Family. in der Family und auch, was auch schön ist, oder? Ja, voll. Aber Alter, bei eben, uns ist ja so, du gehst dort hin für 2 Wochen vielleicht, sagst zuerst mal eine Woche allen Hoi und nachher eine Woche wieder allen Ciao. Und that's it. Ja, gut. Dann kommst du ja, wieder heim. wir haben es eben ein bisschen abgekürzt, wir haben gesagt, ey, wirklich nur die Enge und die im Dorf sowieso, weißt du, so im Dorf und sonst einfach noch ein bisschen. Schnell vorbeifahren und Geld. Und das ist eh ein Unterschied. Es ist eh was anderes gewesen, weil die Eltern nicht dabei gewesen sind, dass wir nicht so einen Zwang hatten zum Gehen. Ah, Hä, so, du bist nicht mit den okay. Eltern gegangen? Nein, nur mit Schwester. Nur mit Ah, krass, Schwester. Alter. Nein, nur Das mit der ist jetzt- Schwester. Okay. Eben, abgeholt sind wir auf Agra. Agra, Taj Mahal, die kennen da. Oder? Hat's dir gefallen? Ja, es ist schön gewesen, aber auch nicht mehr. Also es Aber ich ist sag dir einfach, ehrlich, was man Alter, sieht. vielleicht ist das jetzt eine Allgemeinbildung, ich habe nicht gewusst, dass Taj Mahal in Agra ist. Das ist in Agra. Okay. Also ich Ah. gewusst, dass es in Indien ist. Okay. Indien, Bro, ich sag, eben, erst dort habe ich gemerkt, weißt du, ich habe schon immer gewusst, Indien groß, verschiedene Kulturen, aber erst, als ich vom Norden, also von Punjab, weg bin und wirklich gesehen habe, habe ich gemerkt, ey, Alter, andere Menschen, andere Kultur, andere, die Sprache ist das gleich, also Hindi. Aber ja, auf Agra, einen Tag dort gepennt, oder? Und dort habe ich gemerkt, so, es gibt so, ich glaube, also verschiedene Stufen von, eben, Leute ziehen die ab, wie es geht, wie es zum geht nicht mehr. Ja, voll. Wirklich schlimm. Also auch von den Ding gesehen, Mein Cousin hat ein Nummernschild, PB, also, von Punjab. dort, ja. Und dort merkt man schon, ah, die sind eh von dort hinten, die haben da eh keinen Plan von der ganzen Preise und so. Aha, ja, ah, okay. Dort hat schon angefangen im Hotel. Ah, krass, Oder? Okay. Und für unser Verhältnis, wir rechnen halt alles um. Ich sehe etwas für 1000 Rupien und sehe, ja, ich sehe halt nicht 1000 Rupien, sondern ich sehe 12 Stutz. Ja, fix. Weißt du? Ja. Und dann eben das Hotel, Top-Hotel, also okay, das ist schön. Ah, jetzt. Irgendwie, keine Ahnung, 45 Stutz Für Nacht? Für Nacht. Bist du ja. 45 Stutz. Ach, der Wort, ja. Aber weißt du, du musst auch sehen, wir haben vier Betten gehabt. Eben, vier Betten, Ah. sechs Vier Betten oder so ein Betten, Scheiß. Ja. vier Betten in Viel einem. zu teuer. Und er so, mein Cousin so, nein, keine Chance. Und nachher ist er auf 30 runtergehandelt, oder? Und wie er runtergehandelt hat, ey, der handelt Also wie ein warte, Gott. ist denn da jetzt ein etabliertes Hotel? Also ist da irgendwo so ein bisschen eine Kette, die man kennt? Also dort in Agra schon. Dort, also es ist, nicht, es ist kein bekanntes gewesen, aber es gibt auch eben normal, also es gibt auch Radisson viel in Indien. Ja, und Radisson dort kannst du Hotel. auch verhandeln. Im Radisson weiß ich nicht, bin ich nicht gewesen, aber Ach so. wieder normal, du kannst überall verhandeln. Und auch im fucking Zahnarzt kannst du verhandeln, Bro. Alter, da geht Da mir habe ich mein gar Hirn nicht nie. gecheckt. Da habe ich nicht gecheckt. Da oder in Nein, nicht da. Da, nein, nicht da. Da bei Swiss In Air, der hey. Schweiz, Bro. Ich versuch's In nächstes Mal. Indien. Ja, Ich habe das Leben nicht gecheckt. Ich habe meine Zähne machen lassen. Jetzt kommt ich gerade richtig kurz und quer, aber egal, ich bleibe zuerst bei Agra. Aber Agra gsi, Agra angeschaut. Mehr ist es nicht gewesen. Ein Tag Agra. Von Agra sind wir auf Jaipur. Jaipur, the Pink City, sagt man der auch. Ist so ein bisschen Desert Vibes. Und dort hat es halt viel Schlösser. Und nicht Schlösser wie da oder in Deutschland, so, weißt du, so Burgen. Ist das jetzt abwertend gewesen? Ja. Ja, einfach von der Größe. Von der Größe. Ey, das sind Burgen, die haben ganze Lichtjahre. Berge mit Moor bemurt, das einfach ihr Territorium ist. Und ich habe die Story nicht ganz so verstanden, weil wir haben einen Guide gehabt, aber der hat das Scheiß. Der hat gesagt, dass keine Punjabis reinkommen. Nein, es sind viel Touristen gewesen von dort. Krass. Oder? Ja. Also Touristen viel. Aber ich habe mehr Inder gesehen als Touristen, als wirklich Ausländer. Also ja. Also Touristen, einfach indische Touristen. Ja, indische wo Touristen, dort, ja. Ja, Indien ist auch groß, Alter. Also es gibt wahrscheinlich überall so ein bisschen Touristen. Wie viele Milliarden hat jetzt Indien Einwohner? 1,3, Und China? 1,4. Also ein bisschen mehr. So, ja. Ah, das ist Gerade schon aber der krass, Proven Mann. dort hinten. Das ist schon krass, echt. Danke. Das ist echt krass. Ja. Nein, ist wirklich. Eben, den zweiten Tag sind wir dort gewesen und haben ein bisschen Jaipur angeschaut. Eine Nacht, als wir angekommen sind, haben wir so eine Burg, also ein Schloss angeschaut, wo im Wasser ist. Aber das ist jetzt nur so Marketing ein bisschen, weil es ist, dort mal hat es halt kein Wasser dort gegeben. Und jetzt ist einfach Wasser dort und ein See. Und es ist jetzt einfach so gebaut worden, dass nur noch der obere Teil ist und es unten, die unteren vier Stöcke siehst, sind einfach unter Wasser sozusagen. Ah, krass. Und es ist nicht so gewesen, dass er irgendwie dort so gelebt hat im Wasser, aber es ist einfach, es sieht auch schön aus. Man weiß nicht, vielleicht. Ja. Keine Ahnung. Also nach Jaipur und dann? Ja, von Jaipur zum Norden. Bro, ich bin in diesen 2 Wochen 2500 Kilometer mit dem Auto Ach, du gemacht. Scheiße, Alter. Und dort hat es so fucking Schlaglöcher wie bei uns in. Ja, kaputt. Kaputte Löcher. Echt? Ja. Aber echt kaputte Löcher. Also auf der Autobahn, Löcher. Kaputte Löcher, habe ich gerade gedacht. Ja. Also kaputt grosse Löcher, also schlimm. Easy, Folgetitel. Auf der Nebenstraße, Hauptstraße kannst du immer wieder mal so Aber wo ich antreffen. dich mal gefragt habe, wo wir FaceTimed haben, hast du gesagt, du hast voll easy können pennen im Bus. Ich hast dann. Eben, das ist auf dem Ah, du hast wegen dem Turban, also du hast, wenn du den Kopf angeschlagen hast. Genau. Ah, stimmt, ja. Nein, erstens, Busfahrer fahren dort wirklich. Hä? Nein, Ja, es ist, stimmt. weißt du, auf dem Weg nach Delhi bist du nur auf der Autobahn. Und da ist top, da ist kein Ah, Löcher. easy. Und Autobahn zahlst du auch. Das ist wie in Italien. Du hast dort, für die Autobahn sind top, aber dafür Nebenstraßen sind kaputt. Ja, In okay. Italien ist es auch so. Also musst nicht mal auf Asien. Sondern Also jetzt auch so Checkpoints und so, wie bei uns, wo wir in Paris ja. sind. Okay. Aber Indien ist viel weiter als Italien oder heisst Frankreich. Da heißt, Du hast Fastlane, das ist eine Firma oder das ist vom Staat. Es bucht schon mit dem Nummernschild ab. Du fährst an, er nimmt die Kamera, Ah, scannt sie und du hast Hinterleid, du hast Geld aufgeladen, wie so auf Prepaid. Ah, krass. Ladest Geld auf und es bucht alles ab. Da gibt's auch da. Ich glaube auch sogar Paris hat auch. Also Frankreich hat auch. Ja, ich weiß einfach, dass Du hast Italien ein nicht hat. Abo. Ja. Und dann bist du halt eingetragen dort. Ja. Also ich glaube, da habe ich schon mal gehört. Und dann scannt es automatisch Nummernschilder und Aber dann gut, fahrst du dort in weiter. der Route, wo wir gewesen sind jetzt, der ist alt gewesen, Mann. Die ganze Technologie ist halt so voll das erste Mal aufgebaut und gerade irgendwie so Silo. Nein, aber da Don't geil judge a gefunden. Book by its cover. Don't cover that a judge by a cover. Kennt ihr das vom Sport? Das ist Ja, alle- das hab ich gedacht. Don't try. Oder nein, don't, am Schluss ist da irgendwas. Ja. Ah, fuck Ja, it. also- Just don't Ja, do it. Don't do it. Genau so, ja, voll. Ja, eben, wegen der Zurückfahrt ist so gewesen, in der Nacht, also ab dem 8 Uhr, richtig gefährlich gewesen zum Autofahren. Wieso? Wegen der Affen auf der Straße. Bro, Kein Licht. Bro, die Affen, ich sag da. Ah ja, wegen der Affen. Nein, nicht wegen der Affen. Wegen dem Nebel, Bro. Die werden zu Du hast Werwölfen in nichts der mehr gesehen. Nebel. Richtig. Ah, wegen echt? Ja. Du hast nicht mehr einen Meter gesehen. Ach, krass. Krass. Und dann hat halt, wir haben halt immer geschaut, dass, wenn jemand sich getraut hat, Vorausläuft, Vorausfahren. nachher angegriffen wird von den Affen und dann hat gesagt, okay, gut, jetzt können wir gehen. Nein, einer, der vorausfährt, nachher fahren wir einfach dem hinterher. Sonst hast du nicht. Ja, sonst fahren die ihm einfach rein. Weil eben, wenn Nebel hast dort, dann fahrst du eben, tust du eben einen Blink, der, wie heißt der Warnblinker rein, immer, also permanent. Und damit das Auto auch siehst, sozusagen. Also es ist wirklich kaputt viel Nebel. Und auf dem Weg, da wären ja eigentlich über 8, da wären wie viele Stunden gewesen? Ist 11 Stunden Fahrt. Von dort unten, wo wir gewesen sind, zu uns heim. Wir waren noch Plan gewesen, dass wir durchfahren, weil wir wirklich kein Problem mit Autofahren. Der fährt Auto wirklich auch gut und ja, aber es hat nicht geklappt, weil es ist wirklich sehr neblig war. Nachher haben wir in der Mitte hat jemand, irgendwo hat jemand gekannt, und nachher haben wir bei ihm daheim gepennt. Und ich denke mir auch so, boah, die sind so flexibel. Ich denke mir, ja, kommen wir einfach. Das ist schon geil. So, Alter. Ja, Da müsst du zuerst mal, wenn da irgendein Kollege musst du zuerst mal Formular ausfüllen. Ja, genau. Hast Ja, warte, schick den Termin. Und So. dort Winterfrage. Und die Winterfrage. Ja. Mein Gott. Ja. Bin ich da gewesen, Alter? Ich hab's gar nicht gehört. Also ich hab's nicht gespürt. Keine Ahnung. Egal, ist kaputt. Also, auf der Fahrt, morgen aufgestanden und bei uns ist einfach so, egal, wenn du aufstehst. Du kannst um 6 Uhr aufstehen, du kannst um 8 Uhr aufstehen. Es ist immer neblig. Nein, du kannst nicht vor dem 11, 12 Uhr raus. Es geht nicht. Ja, wieso? Es geht nicht. Es geht einfach nicht. Hey, Du wieso kommst nicht? nicht voraus. Keine Ahnung. Also meinst du alle wegen der Dynamik, weil sie einfach noch ein bisschen Ja, so ist müde einfach keine Ahnung. Eben, dort noch am Ready machen und du weißt, du musst gehen. Keine Chance. Weißt du, kannst auch nicht über Schuld geben, weil am Schluss sind alle irgendwo schuld. Und einfach vor dem 11, 12 Uhr geht niemand aus dem Haus. Keine Chance. Das ist einfach so die Mentalität. Und dann bist du halt, ja, wir sind halt daran gewöhnt, boah, mach die schon parat, wir können schon raus, oder? Wir Ja, können schon die voll. Hälfte. Aber nein, das ist dort nicht der Fall. Kaputt. Bewegt dich einfach Ich nicht. schwöre. Da ist der Kaffee, Alter, weißt du dort rein? Easy. Also, angekommen und weißt, bei mir war immer so gewesen, ja, ich bin so schlecht gefühlt, Alter. Jedes Mal, wenn wir ins Auto gestiegen sind, ich direkt eingepennt. Und mein Cousin am Auto fahren und ich einfach nur, weil ich keine Chance. Ich sag da, ich kenne bis jetzt keine, wo in Indien können Auto fahren. Ich, weißt einfach von der Art, wie die Auto fahren. Du musst die reindrängen, wir kennen alles gar nicht. Oder? Mit Hupe und das ist schlimm. Also, keine Ahnung, ich weiß nicht, ob wo irgendjemand wird klarkommen mit dem Verkehr dort. Okay. Also der heißt auch außerhalb von der Stadt. Ist so Immer, mit überall. Hupe und alles. Ja, Zeugs. überall. Wirst du es Ja, mir krass. zutrauen? Nein. Wirklich nicht? Ja, irgendwann schon, weißt du, aber ganz am Anfang, wo du bist in Paris schon Ah, kaputt. die ich wollte gerade auch sagen. Paris ist schon gar. Easy, Paris, du hast okay. ein Problem mit der Uhr Ampel gehabt, Bro. Wegen Ja, zweimal rot. Sorry, Alter, die Ampeln hast du gar nicht gesehen, man. Die sind irgendwie im toten Winkel gewesen. Keine Ahnung. Nein. Also eben, du ist eine Sache von sich daran gewöhnen, oder? Ja. Und Also das heißt, du bist gar nicht Auto gefahren. ich bin Auto gefahren, aber erst, wo ich im Dorf war. Er Und dann bist du Gänger gefahren. Nein, ich Auto, mit Automat auch noch. Okay, bei dir gibt es viel Voraussetzungen, Alter, dass du Auto fährst. Sonst langst du den Lenkrad Ja, gar nicht wenn man an. Autopilot hat den Scheiß gehalten. Ja, okay. Okay, und dann hast du deine Großeltern gesehen oder wer hast du irgendwie dort alles gesehen? Nein, Großeltern habe ich keine mehr. Aber wir waren eben angekommen, Vaterseite. Und ja, Tante, Onkel. Und ja, ist schön gewesen. Und erst die ersten paar Tage sind wir im Dorf gewesen, haben Sachen eingekauft und einfach Leute besucht. Apropos einkauft im Dorf, wir haben ja am Karan vor der. Ah, das ist noch nicht, das kommt erst später. Ah, du bist noch nicht. Okay, Nein, ich bin noch nicht dort gewesen. krass, okay, erzähl weiter. Nein, ich bin noch. Oh, easy, Da hab ich noch zum Beispiel, ich bin am ersten Tag schon an und habe meine Anzüge machen lassen. Ja. Also Masken und so, damit da sicher, bevor ich abfliege, fertig ist. Oder? Ja. Ja. Da so kleines Zeug gemacht, oder? Und dann sind wir zu der Mutterseite, also zu meiner Tante, meiner Schwester von meiner Mutter. Die hat uns abgeholt und die Seite ist so eher modern. Das ist auch so 2 Stunden Fahrt. Richtung Delhi, also ungefähr Richtung Delhi, aber noch weit weg von Delhi. Und dort sind wir gewesen, und das ist halt in der Stadt und wir sind vor im Dorf gewesen. Und in der Stadt sind wir dann am Abend auch mal, also an dem, wo wir angekommen sind, an dem Abend sind wir raus und so in einer Bar. Und dort gibt es, Mate. Nein, leider nicht. Aber dort gibt es eine Bar, wo einfach für Familie ist. Also da kommen einfach Familien rein. Also was heisst denn, dann ist ja keine Bar. Also doch, per es wird Definition. vermarktet als Bar. Es ist eine Bar Family und Bar. eine Party und aber es kommen Leute, die hocken drin mit Also so Kindern, gibt's dann, Kindern, Kindern. gibt's dann so Karaoke mit der Dalamendi und so? Nein, Es nein, es gibt Live Music. Ist auch schön gewesen. Also voll modern. Wirklich wie da. Okay. Aber ist da gut, wenn es so wie da ist? Also ist es nicht ein bisschen so ungewöhnlich gewesen, dass du dort hingehst und es jetzt so, keine Ahnung, so LED Das ist fucking Zeug. voll, also oben hat es LED gehabt, es ist eingerichtet gewesen. Also wenn ich rein gegangen, es ist ausgesehen wie in der Schweiz. Also wirklich Qualität, also es ist schön gewesen. Und das ist wieder, da hab ich mir so überlegt, Und du hast gesagt, es könnte Familie an. Ja, also Sehr wahrscheinlich ist es es eine Familie gewesen, wo einfach 200 Leute hatten. Nein, es hat mit, weißt du, mit kleinen Kindern und so, dort voll, also dort ist halt Indien schon mehr so Die kleinen familiär, Kinder du kannst nicht am Abend, Schaut's nicht. Also eben, du kannst so auch Alkohol, also Listerine, Alkohol und so Alter. kannst, Alkohol und so kannst, also logisch, kannst du kaufen in einer Bar. Aber du hast auch gesehen, wie Leute mit den Kindern dort gewesen sind. Hast du irgendjemand gesehen, TikTok-Video machen in Indien? Oh, sicher. Ja? Bro. So auf der Straße? Aha, nein, Nein, so TikTok-Video. ja, so Nein, meine Bro, Indien ist TikTok banned. Aha, Heisst, hat einen guten Grund. Ich schwöre, ah, ist schon echt ein So guter die Grund, aber wieso ist der random- banned? Ja, China. Indien hat, Ah, Stress mit ihnen. die haben die App nicht so. Also China hat sie auch bannt, aber sie, also nicht richtig bannt, aber sie haben so ein bisschen. Soll man In China gibt es zwei eingrenzen? TikToks. Es gibt zwei TikTok-Apps. Also Apps in dem Sinn. In TikTok ist es einfach noch für die Kinder anders aufgebaut oder keine Ahnung, irgendwie so. Aber ja. Nein, Indien ist die TikTok banned. Ich habe gar nicht können. Also mit VPN wäre schon gegangen, aber nein. Spannend. Komisch. Aber so Videos und so, ich halt immer gesehen, so irgendein random Inder, wo Also halt mega mal schlechte so- Videos, Alter. da Ja, ist mal fix. so. Nachher mit so die Flugzeuge und Adler, die ihn am Rücken packen. Habe ich das Video geschickt von meinem Ja, Vater? voll. Der hat er nicht gemacht, oder? Ist auf meine Mutter, das war er gewesen. Der hat er fix auch gepostet. Das ist, auf TikTok hat er gepostet, Bro. Welche? Welche da mit dem Hund? Ja, Nein, mit dem Hund, wo so Feuerwerk und dann kommt ein Rocky. Ah, stimmt, ja. Ja, nein, Vater das ist eine richtige Legende. Warte, weißt du, wie TikTok hochgeladen? Der hat irgendwie 30.000 Likes, Bro. Bro, wir machen alles falsch. Was machen wir, Alter? Was für Hashtags hat er? Was für Hashtags Nein, Bro, hat er hat auch irgendwie schon über 1000 Videos. er? Einfach Hashtag Rocky, Alter. Dann machen wir jetzt auch. Nein, das ist. Ja, also, eben, bei der Mutterseite auch wieder Tanten und so besucht. Und ja, aber das habe ich so gemerkt, so, die Mentalität im Dorf ist ganz anders als in der Stadt. Weißt du, der große Unterschied siehst du da gar nicht. Oder weil alles so gleich ist. So, es ist nicht so, dass die Leute da in der Stadt anders sind als wir im Dorf. So, wir kommen alle vom, also ich bin auch vom Wittenbach, Dorf, so in dem Sinn. Und dann gehe ich in die Stadt und alle Leute sind gleich. Ja, kann man schon sagen. Ja. Also, so, Ja gut, Wittenbach ist auch nicht so richtig Ja, per das se Dorf. Ja, aber Mörschwil und alles, das sind alles Dörfer, sozusagen, im Vergleich zu St. Gallen, Stadt St. Gallen. Und Aber warte schnell. Der Dorf, wo du bist, ist auch ein Dorf wie da oder eigentlich eine Stadt? Nein, es ist ein Dorf. Von der Größe, von der Definition her ist es ein Dorf. Also, aber dort, wo meine Tante herkommt, also von Schwester, meiner Mutter, die nicht, die kommt in der Stadt. Also solange es Affen auf der Straße hat, dann ist es ein Dorf. Und sonst, wenn es Affen gibt, Nein, Affen gibt es ja auch nicht überall, Bro. Affen gibt es ja auch nur in gewissen Gebirgen. Sonst siehst du ja auch nicht, Alter. Es gibt auch Red auf der Es Straße. sind ein paar Affen in St. Vielleicht Gallen. ein, zwei, wo Also, denkt haben, Alter, ich gehe jetzt. Ich mache jetzt, probiere jetzt alles. Ja, voll. All in. Nein, denn es ist einfach so, in der Stadt fehlt es an nichts. In der Stadt fehlt es denen ja nichts, die haben alles dort. So mehr so, weißt du, in Indien ist so Mentalität im Dorf, ey, ich will raus. Ey, ich will auf Kanada, ey, ich will auf England. Ah, ja, So, der weißt du, die auch, der haben wir auch Mentalität. voll. In der Stadt haben die Leute gar nicht die Mentalität, weil ihnen fehlt es eigentlich gar nicht in der Stadt, sondern so einfach die Einstellung hat mich ein bisschen Triggert. fasziniert. Nein, vertriggert. Okay. Also kennst du im Fall ein paar Leute, die jetzt vielleicht nicht unbedingt mit dir verwandt sind, auch verwandt, die in den letzten paar Jahren ausgewandert sind? Ja. Dass sie einfach voll den Need hatten zum Rausgehen und dann sind sie, wo sind sie Also dann? ich bin ja, also die meisten gehen schon auf Kanada. Wieso? Ja, Weil da so die amerikanische Schweiz ist, oder? Es ist, weißt du, du musst dir vorstellen, wenn ein Inder auf Kanada geht und der nächste geht auch auf Kanada und dann hast du 10 Leute, die dort sind, und wenn jetzt du weißt, ah, die 10 haben es geschafft, Die haben es geschafft, ich komme auch. Dann gehe ich auch, oder? Aber das ist ja eigentlich meistens ein Trugschluss, da merke ich jetzt auch bei mir oder bei uns, dass, wenn Leute von Kurdistan irgendwo da kommen, dann machen sie irgendwie Fotos mit so einem fucking Benz, der wo irgendwo parkiert ist. Und dann denken alle, boah, der hat es geschafft und so. Dann kommen sie an und denken, ah, weißt du. Ja, das Gleiche ist auch Nein, bei uns. Also bei uns ist einfach Kanada so, weil wir haben eine riesige Community in Kanada. Sei es Vancouver, sei es Toronto, Brampton, vor allem Brampton, nur Inder. Also Inder, Punjabis. Voll. Ja, also Punjabis jetzt viel in Brampton. Und ja, wenn du weißt, okay, ich will raus und am besten wäre schon, wenn ich bei meinen eigenen Leuten bin, und dann gehen sie auf Kanada. Aber eben, Amerika ist auch Thema, Italien auch. Italien, das ist jetzt ein Italien bisschen ungewöhnlich. Italien sind auch, viele. wir haben auch, wo wir das Haus, also wir sind ein paar Leute im Dorf besuchen und ein paar Leute sind gar nicht mehr dort. Sind ausgewandert. Also, Ich will, glaube, keinen Punjabi ernst nehmen, wo ich mir einfach mit mir Italienisch schwätzt. Also voll ein komisches Ah, ich Bild, kenne ne? ein paar. Also ich bin schon ein paar Mal in Italien gewesen und ich war an einer Hochzeit gewesen, in Italien letztes Jahr. Und auch indische Hochzeit. Alter, du müsstest uns mal mitnehmen bei dieser Hochzeit, wo du irgendwie überall hingehst. Ja, Morgen gehst du, glaube ich, auch Mannheim. Ich weiß nicht, ob da Hochzeit ist. Ja, nein, ist keine Hochzeit. Ist keine Hochzeit, Scheisse. okay. Aber eben, nächstes Mal, Alter, sagst du mal. Ja. Wir kommen da mit Turban zusammen, das ist scheißegal. Ja, wir müssen da eh. Muss. Echt? Nein, musst nicht. Aber Aber geil, aber ich wär geil, gern. wieso Aber nicht, wenn, Alter? muss. Ja, Wieder so ein Orange. Nein, wir nehmen, Ja, kommt auch drauf an. Es gibt immer einen Dresscode und dann machst du ein Ja, bisschen. wir nehmen Kaschmir-Schal. Wo wir über Ja, jetzt eben, ich wollte sagen, jetzt, eben nachher von dort aus, von Chandigarh, oder? Da ist, ich könnte es wahrscheinlich nicht aussprechen. Chandigarh. Sag nochmal. Chandigarh. Chandigarh. Ich hoffe, Ja, ich gut, habe richtig ich kann's gesagt. nicht, Alter. nein, ich kann's nicht. Aber ja, von dort aus kannst du nochmal Norden rauf und dann bist du in Shimla. Shimla? Shimla. Wieso tut man das so komisch, Shimla. als hättest du Shimla. irgendwie so einen Herzinfarkt mit drin? Nein, Shimla. Shimla. Shlima. Okay. Shimla. Schimmel. Ja, und da ist wirklich in der Gebirge, das ist so Gebirge, Little Switzerland. Little Switzerland, yes. Genau. Ah, der ist dort. Ja, Okay, das ist nice. da. Und wir haben halt einen Fahrer gehabt, der dort rauffährt, weil da ist. Gefährlich. Der traust du nicht, ja. Also es ist nicht gefährlich, weil die Straßen sind wirklich sehr breit, also zweispurig dort rauf. Kannst wirklich gut fahren, ohne Stress. Aber wenn du oben wird es immer wieder schmäler. Und keine Leitplanke, Hä? oder hättest du? Ah, doch. So Da links, rechts, okay. Aber es wird einfach, wir sind mal nachher im Zurückweg sind wir im Stau gewesen, weil irgendwo kommt eine Kreuzung, wo drei Autos, also wo drei Straßen zusammenkommen und dann muss eine in der Mitte, ja, alle wollen irgendwo durch. Ah, okay. Das ist schlimm dort. Wir sind wirklich eine halbe Stunde lang gestanden, Nur bei dieser so Kreuzung? bei dieser Kreuzung. Ah. Wir müssen irgendwo gewesen, es ist wirklich schlimm. Okay, und dann Dort kommt oben. einfach irgendein random Autofahrer raus und tut sich so wie hinweisen. Nein, schon nicht mit, also es gibt dort ja Ah, VK. okay. Polizei dort oben. Ja. Und die sind wirklich abgeschottet, die, die dort oben wohnen. So, Ah, krass. also sie sind alles oben, Schule, alles. Nice, aber geil, ja. Ja, es ist auch hure schön eigentlich und viel Tourismus, viel Hotels, also Ja, okay. ja. Und dort, ja, in Kaschmir bin ich ja nicht gewesen, also in Jammu Kaschmir bin ich nicht gewesen, weil ich nicht gegangen zeitlich. Hab gemeint, ja easy, geh in den Berg, geh ich dort rauf, hat es auch einen Laden gehabt, Kaschmir und dies, das, oder? Und mein Cousin dabei, ich so, ja easy, ich vertraue ihm, oder? Kaschmir, dies, das. Und ich so, ich gehe zu ihm, ich so, ja, ich brauche einen Kaschmir-Schal. Er so, ja, da, die, die, beste, die. Ja, Sky sogar. Sky. Und er so, ja, und dann habe ich halt sogar angerufen, weißt du, ich hab sogar FaceTime gemacht und so, ey, welche Farbe? Er so, ja, einfach so dick wie möglich. Der Stoff ist wirklich sehr weich gewesen, also er ist Aber schon gut. Wow, geil. Also Der ich Stoff find's ist gut. brutal. Ich finde Ah? brutal, ja. Und anscheinend ist es auch Wolle. Ja, er hat so gesagt? Ja. Ja. Aber Alter, hättest du es einfach geschwind angeschaut. Es sind zwei Labels drauf. Einmal steht Sky Kashmir Ja, nicht check, Bro. und einfach echt unmittelbar unten da steht Einfach 100% Lana Wool. Virgin Wool oder so. Ah, ja, vielleicht so eine Mischung. 100%. Ah, scheiße, 100%. Vielleicht kann man es ja verdünnen im Nachhinein. Easy, aber ey, es fühlt sich aber trotzdem hure geil an. Ja, aber also der Stoff ist, ich finde, top. Ja, Also meine ist ja noch ein bisschen dünner. Und ja. Hast du die Bölle entfernt? Ja, sie entfernt, ja. Easy, gut. Ey, ich habe im Fall gerne noch recycelt. Meine Mutter hat für ihre Mutter, also für meine Großmutter, Was ist recycelt? Die Bölle. Ah, die Bölle, ich hab gemeint, Schale. So, was Die Bölle hat meine Mutter gerade, sie hat für eben meine Großmutter so, keine Ahnung, wie man dem sagt, denke ich, so kleine Jacke gestrickt. Dann hat sie die Bölle genommen und Knöpfe draus gemacht. Geil. Ur geil. Geil. Sie hat ur geil aus. Alter. Fix. Geil. Ja, dann Ja, sind wir dort gewesen. Wo sind wir nachher? Nachher sind wir wieder zurück. Und dann ist eigentlich noch 2 Tage und nachher Abflug. Ja. 2 Tage, alle Sachen abgeholt. Nachher habe ich noch eine kleine, also Pre-Wedding angeschaut. Also habe ich noch eine, weißt du, bei uns ist ja die Haupthochzeit, ist ja nicht, Also, ist ja vorher noch etwas, oder? Von der Männerseite treffen sich Männerseite und Frauenseite machen das Frauenzeug. Es Also gibt nicht einen Hochzeitstag, sondern Nein, einen nein, es Hochzeitsmonat, Alter. Ja, Woche. Und dann habe ich 2 Tage von denen gesehen. Und im letzten Tag, ey, ich weiß nicht, wann ich gegessen habe, aber mir ist noch schon schlecht gegangen. Ah, Ah, ja, stimmt. stimmt. Wir sind ja beide mit Durchfall wieder heimgekommen, Alter. Alter, schlimm, man, ich hab so, ey, Beide. Ja, die Vor allem- Schwester. Ah, die Schwester auch. Mir ist so kalt gewesen, oder? Ich habe einfach nicht, erstens kalt und Magen jetzt irgendwie, aber erst während dem Heimweg. Und dann haben wir aber so einen Bus gehabt. Es gibt zwei Arten von Bus bei uns dort. Es gibt, Es gibt eine, die sind Hybrid. Und es gibt eine, also ein Benziner und ein Hybrid. Der Hybrid ist, falls der Benzin gerade auslässt, musst du ihn stoßen. Nein, nicht von der Art her vom Bus, sondern von der Ausstattung. Innenausstattung. Ja. Weil das ist so eine Einer vergoldet. kanadische Firma, also kanadische Familie, also auch Punjab. Punjabi. Ja. Die haben gemerkt, ey, von Delhi auf Punjab. Die haben alle Durchfall. Nein, Auch so ein Sitz mit so WC drin schon. Nein, Genau, die haben einen riesen Traffic. Also viel wollen einfach nur von Delhi auf Punjab, Ah, ja, oder? das ohne Halt, sozusagen, oder was? Hä? So direkt Bus. Direkt Bus. Ja, Da hat es okay. vorher so nicht direkt vom Staat nicht gegeben. Das ist ganz früher noch. Und zurück. Und sie wissen da, okay, wenn jemand von Kanada oder von wo immer kommt, also ein Ausländer, ein Punjabi, der nicht in Indien wohnt, der zahlt gut einfach mal 20, 30 Stutz hin zurück. Das ist für ihn okay, für da, was der Bus kann. Oder? Und der Bus, es gibt einen Bus, Aber Hat ein Busspüli gehabt? Dann ja, denke ich schon. Nein, Für da, was der Wo der Bus kann. ist, egal. Okay, hat Spüli, hat WC-Papier gehabt. Nein, ich schwöre, hat der WC gehabt. So Kaschmir WC Papier. Nein, der Bus hat es einmal hat so richtig so, also die kennen sicher schon mal durchgelaufen bei den First Class Sitzes, oder? Sitze. Ah, ja. Genau so einen Sitz hast du drin im Bus. Well, Alter, Maybach, oder? Ja. Maybach-Sitz. Ja, richtig. Du kannst Krass. Sitz wirklich, du kannst so pennen. Oder? Yes. Krass. Oder du hast Sleeper. Okay, ist denn da ein Limousinenbus oder was? Wie Es ist ein da- ganz normaler Bus, aber er ist halt komplett hat weniger Sitz, logischerweise. Okay. Innen dran komplett Umbaut. Aber umgebaut. First-Class-Bus für die Ja, Route. Okay. Ja. Und dann gibt es nochmal eine Stufe höher, das hast du wahrscheinlich noch nie gesehen. Sleeper-Bus. Platin. Platin Edition. Nein, Sleeper, der heißt Sleeper. Das ist ein Bett. Doppelbett. Well, Und du hast oben 1, 2, 3, 4, ich glaub 12 oder 12 Betten. Und du kannst einfach so also Tür aufmachen und dann kannst du so rein. Ah, so Fly Emirates, Alter. Und wenn man den ankommt, Nein, länger. Der Karan am Schlafen, dann hört das so. Ah, ja, der Video, so gut. Sie machen. Nein, also die Busfahrer dort haben größten Respekt, wie die fahren, Alter. Die bringen uns mit dem Bus gleich schnell dort an wie ein Auto. Die bringen uns mit dem Bus an, normalerweise. Ohne- Wenn wir zu Fuß Oh man, crazy. Okay, Ja, geil. Geil, krass. Und ja, SB Bre schafft es nicht einmal zum GA für Studenten günstiger machen. Machen sie ja, oder? Nein, eben nicht. Sie haben sie rausgenommen und mit der Begründung, viele Studenten arbeiten auch und 80% in dem Alter arbeiten dann auch. Und nachher denke ich, ja, wieso arbeiten wir echt? Weil wir so viel Geld haben oder was? Alter, warte, wer gibt keinen Rabatt für GA? SBB hat Aha, früher noch SBB. Studenten GASK sozusagen. Jetzt sind sie weggenommen eben mit der Begründung, dass man in dem Alter 80% Statistik, dies, das, sagt, dass in dem Alter erstens alle arbeiten, 80% oder so, und auch Studenten arbeiten. Und die Studenten, sorry, die arbeiten ja nicht, weil sie so ein schönes Leben haben, die arbeiten, weil sie das Geld brauchen. Normal. Ja, auf jeden Fall. Haben sie sich wieder gut rausgeredet. Ja. Kritik. Kritisch. Ja, nachher angekommen und Mit dem Bus. Der Bus Mit Durchfall. Mit Durchfall. Könnt ihr euch vorstellen, eine Windel zu tragen, wenn ihr so richtig Durchfall habt? Ich glaube, wenn ich so fucking 70 bin oder so. Ja, mit Da dem wird dann Alter, automatisch aber doch normal. nicht jetzt, Alter. Ja, weiß doch nicht. Nein, aber warum unangenehm, Alter? Ja. Naja. Nein, das könnte. Also einmal habe ich den Moment gehabt, da habe ich mir eine Windel gewünscht. Ja, richtig. Nein, ich meine, ja, richtige Bauchschmerzen, ich kann noch im Bus eingestiegen. Und nach dem Weg heim, es ist 15 Minuten gegangen, weil ich hab fast im Bus in die Hose geschissen. Es war so schlimm gewesen, aber stell dir vor, es wäre passiert. Nein, Bro. Aber Dass ist das ich's schon nicht mal, mehr hätte können heben. Bro, ist das ich schon mal hätte- irgendwie passiert bei euch, dass so Nein. echt in die Hose geschissen haben? Nein, aber wir früher haben wir in die Hose Was? gepisst. Ja. Früher noch. Ja, Also was heisst früher? früher? Im Bett? Gestern. Nein, also mit. Im Sleeperbus? Nein, keine Ahnung, mit 10, 11. Nein, früher noch. Ja, eben, Ja, dort easy, umeinander. ja, okay. Also ey, ich muss jetzt einfach geschwind da loswerden. Oh mein Gott. Als Kind, ich sage jetzt irgendwie so mit 9 oder so, 18, Ja, keine bis Ahnung. 15. Lüge. Ich schwöre, 5 Ich Jahre bin- nein, overrechnen. warte, warte, 5 ey. Jahre plus. Ey, ich schwöre, ich bin für einen voll ein fauler Siech gewesen. Einfach in die Hose gepisst. Nein, warte, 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 warte. Ey, in der Nacht aufgestanden, irgendwie so um 3, um 4 und mir jetzt einfach so hart an, ich schwöre, ich einfach ins Bett gepisst. Und ich genau, Alter, was? und ey, schau mal, für einen Disrespect ich hatte und ich hab so gedacht, ah, meine Mutter macht das schon. Ich schwöre, war das, ey. Alter, Richtiger Missgeburt gewesen. Oh, geil. Hast du noch das Bett müssen teilen früher? Nein, Das ist noch, Bruder oder Schwester? das ist noch, Alter, krass. Ja, echt. Oh mein Gott, so ein volles Jahr. Ja, Mann. Ah. Also dann sind wir in Delhi sind wir nochmal angekommen. Und dann? Und dann, ja, Delhi Ei. und dann auf, Zurück. Okay. und dann auf Zürich. Ja. Und der Durchfall hat nicht im Flugzeug, also hast du im Flugzeug müssen irgendetwas Nein, auf WC damit, oder nein so? mit dem Magen ist erst in der Schweiz, erst gerade beim Landen. Ah, krass, okay. Ey, beim Landen ist es so lustig gewesen. Die Stewardess, oder? Mhm. Und der eine, der hat mich, er hat mit allen Inder Englisch geredet, oder? Weil halt, wegen, ja, Wegen die meisten cool. sind ja von Indien, sind ja, Vom Ausland. haben doch kein Deutsch können. Es sind Aha, nicht so, Inder gewesen. okay. Es sind doch keine Schweizer Inder gewesen. Und wir halt Schweizer, weißt du? Und nachher ich so, ja, gerne, gerne, gerne Orangensaft. Und Bro, seine Augen. Bro, Ah, echt? er hat so geschaut. Er so, ja, kann ich machen. Ja, voll, er hat sich voll gefreut, halt, dass er wieder kann Schweizerdeutsch reden. Hast du ihm gesagt, ey, lass uns Kaffeebrei, lass mal Kaffeebrei. Ja. Easy, geil. Ja. Und eben, wir haben ja am Karan eigentlich die Aufgabe gegeben, dass er uns Anzüge macht. Ja. Du hast ja, ich weiß gar nicht, hast du deinen Anzug? Ja, Du hast einen beide. Mantel? Ja. Du hast beide Anzüge sogar. Hast du ihm jetzt auch einen gemacht? Nein, ja, Bro, ja, ich habe, glaube ich, richtig Burnout gegeben, dem Typ. Ich hab zwei Anzüge, also ich habe ein bisschen übertrieben. Ich habe zwei Anzüge machen, einen, zuerst habe ich einen machen lassen. Dann habe ich gefragt, ja, wie lange brauchst du denn für einen? Er so, ja, eine Woche. Ich so, und wie lange brauchst du für zwei? Er so, 3 ja, Tage. 2 Wochen, oder? Ich so, ja, eben mein Cousin, also ich habe nie geredet. Also, mein Cousin hat immer geredet, also ja, er muss am 5. fliegen. Aber man muss nur feststellen, der Karan, jedes Mal, wenn er nicht geschwätzt hat, ist alles gut rausgekommen. Ja, ist echt so. Jedes Mal, wenn er geschwätzt hat, ist alles scheiße rausgekommen. Ja. Voll. Nein, ich habe immer Großteil mein Cousin Ja, der reden lassen. Cousin hat halt schnell so das Hemd geklopft und dann hat man etwas gesehen. Und er so, Ja, oh, wir haben ist Waffen. Wir haben zwei Waffen die Oha. Wir haben Waffenski auch. Wir haben eine Schrot. Wir dürfen auf Leute schiessen. Nein, da schon nicht, Alter. Wir haben eine Schrotflinte und Ah, krass. ein Kaliber. Auf nicht Punjabis darf er schießen. Hä? Alter, die haben auch krasse Hunde, oder? Die haben Wir haben zwei zwei Schäferhunde, Ah, stimmt. wow. Ja. Und die sind schon lange in der Family, die Hunde. Also, das sind die Kinder von unserem ehemaligen Hündin. Von der Ah, ehemaligen. so. Und jetzt, eine ist die Mutter und eine ist der Sohn. Also ist alles nur die gleiche Familie. Family. Family. Okay. Ja. Das Blut bleibt dort. Das Blut Versteht, bleibt was ich meine? Das Blut. Ja. Nein, weißt du, wo sind wir gewesen? Aber wie der Anzug. Ja, Du hast genau. einen Burnout gegeben. Anzug zwei machen lassen, einer in Navy Blue und einer in Schwarz. Und dann habe ich ihm noch gesagt, ja, kannst du nochmal zwei Hemden und zwei Hosen machen? Ja. So, weil Maß hat er schon keinen, er muss nur schneiden, oder? Und wir haben noch gut, also wir haben normal, gut, also zahlt er mal, Mit Schlägen. Nein, sogar bei ihm hat sogar mein ältester Onkel hat sogar bei ihm Anzug machen lassen in seiner College-Seite. Ah, Also ja. der gibt's lang. Okay, krass. Okay. Aber eben, das Problem ist wirklich wegen der Maße gewesen. Er hat Maße auch, Bro, er hat von Maße von da, von da, von da, er hat von da genommen. Er hat viel mehr Maße genommen, als wir genommen haben. Ja. Okay. Und ja. Für da hat er eine Woche gehabt. Wochen Zeit. Ey, wo wir dort den Maße genommen haben, wir haben einfach dort herausgefunden, dass der Driton einfach eine V-Figur hat. Einfach. Bro, der Typ hat Taille 35. Ja, der sieht aus wie so ein Superheld von Jimmy Neutron. Kennen die, die so richtig breit werden, so an der Taille? Das ist wegen meinem massiven Rücken, sieht es nur so aus. Ja, echt. Das ist aber schon krass. Ja, richtig schöne Figur. Ich hab echt krasse Taille. Erzähl. Bro, ich habe ja meinen Mantel auch noch machen lassen. Ja. Bro, der Mantel hat er über Nacht gemacht. Und der hat den Auftrag unbedingt wollen. Stimmt, Alter. Ich weiß echt nicht, ob das stimmt. Wieso stimmt das nicht? Ein ganzer Mantel über Nacht. Nein, ich habe ja gesehen, wie der Auftrag ist ja, er hätte ja meine Maße genommen. Das heisst, er kann es ja gar nicht irgendwie nicht gemacht, weil ich bin erst um 8 Uhr gekommen, am 8 Uhr Abend bin ich dort drin gewesen. Ich bin am 8 Uhr Abend in dem Laden gewesen und ich habe gesagt, ey, einer Wem bist du am 8 Uhr Abend? Am Abend. Ja, die Läden sind bis 10 Uhr Oh my God, offen dort. Und dann hat er dir den Mantel wann gegeben am nächsten Tag? Am Morgen, also eigentlich wäre er am 6 Uhr Morgen ready gewesen, weil wir haben um 6 Uhr wieder los. Boah. Aber wir sind erst um 8 Uhr dort gewesen. Und dann hat er Bruder. Nachtschicht gemacht. Nein, die macht, die schafft, glaube, alle über. Wir sind gar nicht zum Laden, sondern wir sind zu der Fabrik. Also Fabrik ist einfach ein Raum, wo sie dann. Alter, wegen dir hat jetzt einfach ein Psychologe, Alter. Der checkt Leben nicht mehr für 2 Wochen. Nein, ich glaube, das ist für die. Normal. Ich bin da wahrscheinlich sehr. Also mein Cousin ist schon nicht dabei gewesen, weil ich bin mit der Tante war, also von meiner Mutterseite, das heisst, wir haben gar nicht verhandelt. Also wir haben vielleicht so 500 Rupien haben wir gespart, aber er hat es wahrscheinlich abgezockt. Aber er hat mich wahrscheinlich keine, nicht mal 100 Stutz gekostet. Ja, der Mantel allein. Ja, 80 Stutz oder so. Ja, easy. Und Maßgeschneider hat, eben deswegen haben sie den Auftrag auch wollen, weil wahrscheinlich haben sie gesagt, Alter, wir haben den böse abgezockt. Ja, voll. Aber ja, eben über Nacht, krass. Er hat Augenring gehabt. Ja, die haben alle Augenringe, Alter, ich habe alle bis zum Tod, Alter. Easy, okay. Ich habe alle, das ist bei uns mehr ein Privileg, Alter. Mir so, ja, und Work-Life-Balance, Bro, Alter. Dort, das ist echt krass, dort geht's wirklich, kann ich meine Familie morgen ernähren. So die Mentalität hat es dort. Also ist echt so Urinstinkt. Immer noch. War von Urinstinkt. Es gibt wirklich Leute, die haben keinen festen Vertrag mit mir. Uns geht's so gut, wir haben, ja, wenn wir gekündigt werden, 3 Monate Kündigungsfrist. Ja, voll. So in dem Sinn. Aha, ja, normal, wir sind ja Sozialstaat. Und dort ist so, zack, du bist weg. Und was mache ich nachher? Und dort ist wirklich so, also das ist auch bei euch wahrscheinlich so im Land, dass wirklich der Mann arbeiten geht und die Frau bleibt daheim. Also vielleicht ist die heim, mit dem Kind. Ja, voll. Und dort ist wirklich der Mann auf sich gestellt. Und er muss wirklich schauen, dass er das Brot mit also Ja, voll. nach Heim bringt. Alter! Red wohl wie ein Mann, Alter. Red wohl. Er bringt noch kein Brot heim. Nein. Nein, aber eben, mein Cousin hat auch Privileg, er kann einfach mit uns 2 Wochen lang einfach go Ferien machen, weil er selbstständig ist. Ja, voll. Deswegen, sonst wäre er dort auch nicht gegangen. Dort hast du ja nicht 5 Wochen Ferien im Jahr, dort hast du 12 Tage, nicht einmal, wenn du angestellt bist. 12 Tage? Aber das ist schon krass, Also- Alter. Wenn du als Arbeitnehmer schon nicht die Sicherheit hast, dann ist ja als Arbeitgeber oder halt als Selbstständiger noch weniger Sicherheit und noch mehr Risiken. Dort ist halt, was richtig viel Wert hat, dort ist, wenn du für den Staat schaffst. Wenn du einen Government-Job hast, bist du safe. Was gibt es denn da so viele Government-Jobs? Oder sind eigentlich viele Firmen Spion. verstaatlicht? Ja, Government-Job ist zum Beispiel eben, mein Cousin schafft ja auch für den Staat, also er ist Zylinder, also Gaslieferant für gewisse Dörfer. Und das heisst, er ist auf sie sozusagen Angewiesen. Angewiesen. Also, okay. Unterstellt auch, ja. Und weiß nicht, was sonst noch Government-Jobs Haben da gibt. so Zeug, Alter? So Kondukteure oder so ein Scheiß? Ja. Die sind auch Alles verstaatlicht. Government. Aber ich glaube nicht, dass da so ein begehrter Job ist. Aber ja, da wäre auch so einer. Also ich gerade letztens von bei mir, also von Uzwil auf St. Gallen gefahren mit dem Zug, dann habe ich meine Kopfhörer die vergessen und habe einfach müssen so random Alter, dran. rausschauen, oder? Aber so vis-à-vis von mir, also rechts, sind so zwei Jugendliche gewesen, keine Ahnung, vielleicht 15, 16. Dann kommt der Kondukteur und er sagt einfach der eine zum anderen, hey, der Konstrukteur kommt. Ich schwöre auf alles. Ich denke, Bro. Kurz Beruf gewechselt. Ja, echt. Vielleicht ist das gewesen, er ist gerade mit dem PC etwas am Zeichnen gewesen, irgend so ein Teil, So wo er CAD. Alter. Fräse lässt, ja. Wie habe ich einfach das falsche Zugbillett gekauft? Wo wir in Barcelona sind. Ah, ja, gut. Weißt du, gekauft gehabt? Klassenwechsel? Nein, weißt du, ihr müsst schnell, schnell, oder? Wir haben einfach, einfach immer, wollen, dass, also, der Plan ist, dass Vater fährt ist, aber es ist so morgen gewesen und ich nicht wollte, dass mein Vater uns fährt. Dann haben wir kurz gewechselt und er hat halt halbtags, glaube ich. Ja, halt nichts gehabt. Dann habe ich einfach schnell, schnell Sparbillett eigentlich wollen Einfach- holen. Ja, also einfach nur das normale Billett, weil Einweg, Hinweg, oder? Ja. Und noch habe ich unten dran gesehen, wegen günstiger, ich weiß nicht wann, wieso, habe ich Klassenwechsel, oder? Das heißt, wenn du ein Zweitklass-Ticket hast und ein Erstklasse willst, kannst du da kaufen und nachher bist du upgraded, sozusagen. Ah, weil es so günstig ist, hast du gedacht, ah geil. Ja, keine Ahnung, wieso. Ich hab gemeint, vielleicht wegen Student, er hat gesehen, wegen künstlicher Intelligenz, wegen App abgeladen, er hat gerade gecheckt, oder? Dass die Option neu ist, oder? Ja, Ich voll. mein, krass, oder? Geil. Am Ich Verhandeln. Am Verhandeln dort. Nachher er am Kontrollieren, der Konstrukteur, am Kontrollieren und ja, nachher ist aber Geil. ich hab gesagt, ja, das falsche Billett. Aber er ist ein geiles Sicht, er hat gesagt, ja, weil die meisten, die können Bus gehen. Ja. Nein, er hat gesagt, zahl jetzt. Das Neue. Ja, voll, Ja, jetzt so. halt. Und nachher habe ich den anderen habe ich nachher storniert. Genau. Nein, also kann ich nicht stornieren. Ah, stimmt, Nein, stimmt. Ja, ich glaube, wenn du Geld kannst du zurückverlangen, aber nur ab einem gewissen Betrag. An dem Tag hätte ich sogar eine Erstklasse fahren. Ja, gell? Wieso? Ah, Kaputt. Oh mein Gott. Schlimm. Also eben, der Kran ist heimgekommen Der mit Kran. Durchfall. Mit der Kran ist heimgekommen mit Durchfall, eben mit Kaschmir, Schäl. Aus Weißt du Maul. eigentlich Mehrzahl von Schal? Alter? Sagen wir Schale oder sagen wir Schäl? Ich glaub, Schal. Schäl. Ich glaube Schal. nur Ich glaube Schal. immer noch Schal. Ich glaube Schal. Hast du mal drei zwei Schal? Schal. Und dann, weißt du noch mitgenommen? Gewürzmischung. Ey, die Gewürzmischung. Hast du genutzt? Schau, du hast mir ja Garam Masala und Chicken Garam Masala. Ja, Die sind schon vorgefertigt gewesen. Die sind vorgefertigt gewesen. Und dann am gleichen Tag, nein, am nächsten Tag, wo du es gegeben hast, die andere Verpackung mit, sind da sieben Gewürzmischung, Gewürz. Ach, viel, ich weiß nicht, wie viel. Ich glaube sogar sieben, es ist traditionell sieben. Ich und mein Vater, also mein Vater und ich, haben dann, na, das ist keine Ahnung, halbe Stunde gehabt, zum Alles alles malen. Alles malen, gell? Mit so Kaffee, Mühle. Alter, vor allem zuerst mal die Ingwerknollen sind mega hart gewesen, oder? Wir haben es mal voll müssen mit Hammer zerbrechen so ein Kack. Und dann haben wir so viel gehabt, dass ich denke, da easy gibt's an meinem Bruder einen Teil und meiner Schwester. Mein Bruder kommt heim, er so, was ist da? Ich so, schmeck mal. Er schmeckt da. Vor meinen Augen, Alter. Er ist vergeilt. Alter, Es ist fucking gut. Ich weiß nicht, wie gut es ist. Ich weiß nicht, wie es gut Digga, ist. Kaputt, egal wo. Scheißegal, auch im Baklava-Turnier, Alter. Ohne Hey, Witz. also zu ich check da krass. nicht. Also die Zu Gewürze. krass. Schau, es Ich glaub, gibt normale Gewürze, wir oder? sind zu, keine Ahnung. Wir Nein, haben zu nein, wenig Gewürz. Wir Bro, ich sag dir, verwenden schon Gewürz, aber Da waren nicht wir so da wie und ist gar nicht echt. Echt? Ohne Ja. Scheiß, Alter. Krass, okay. Die Mischung ist nicht normal. Okay. Also ich sag, da, wenn ich dir geschenkt habe, da ist in Indien so gar nicht, also ist auch nicht so beliebt. Weil Leute haben gar keine Zeit, um das selber mal, Leute kaufen es schon vom Dorf, weißt, die sind schon frisch gemahlen. Voll, weißt du, was ich meine? voll. So, aber es ist einfach, sie geben die Möglichkeit, irgendeine Firma. Für Experience, Alter, keine Ahnung, irgend so ein Scheiß. Und eben, ich hab gewusst, es muss gut sein, weil der Gut haben wir gesagt, eben, Das ist krass. probier da. Das ist echt krass. Weil die anderen, weißt du auch nicht, weißt du, das ist eine riesige Firma, du weißt auch nicht, wie lange die Gewürze drin sind, oder? Ja. Und da ist wirklich so, du malst es in dem Moment und dann hast du es. Voll. Und ich Ja, weiß was- gar nicht, was für Gewürze es ist. Ja, so, dann ich gerade fragen, was sind da für Gewürze? Ja, keine Ahnung. Also es hat sicher mal Nelke drin, da habe ich gesehen. Irgendwann schon gesagt. Pfeffer, schwarze. Pfeffer sicher, ja. Kardamom. Kardamom ist so etwas, wo max underrated ist. Kennt ihr das? Weiß nicht mehr, was das ist. Auf Deutsch, Englisch, Kardamom ja. sehen aus wie Pistazien, aber sind ein bisschen hohl innen dran. Ah, wir machen Und Tee haben- mit dem. Genau. Immer machen wir Tee Und mit da dem. ist so richtig ein Eigengeschmack, wo du sonst nirgends in der Schweiz so richtig Wie findest. heißt, Kardamom heißt es. Wie es heißt? Auf Kurdisch heißt es Hel. Ich weiß nicht, ob da. Nein, gar nicht ähnlich. Aber Kardamom, Nein, weiß nicht mehr. Kardamom tun wir immer in Chai. Damit Chai ist krass. Wieso, ja. Nelke habe ich gesagt. Ja, einfach pure viele Sachen. Alter. Ja, okay. Aber bös fein, echt. Und vor allem ist jetzt so eine Schärfe, wo nicht direkt schmeckst, sondern erst im Nachgang. Und da ist so krass. Das so, Fisch, Sushi ist immer so, du es ist irgendetwas, dann schmeckst du scharf, gerade von Anfang an. Voll. So wie zum Beispiel der Schoki, wo man oder, Ja, das ist kaputt gewesen. Schlimm. Machen wir Edition Ja, 2. Nein. Ich war schon dabei. Doch. Aber mit Nein, irgendetwas anderem. Ja, es sind andere. War schon am Anfang gedacht, da müssen wir nach Wien und dort habe ich eine Baklava mitgenommen, oder? Scharfe Ich hab noch nicht Baklava. probiert. Du? Ich habe noch nicht Echt probiert. jetzt, Alter? Aber ich bin fickt gar nicht mehr mich. daheim gewesen. Alter, wir haben es echt probiert. Und vor allem, ich hab gedacht, dass wir da einfach so ein paar Stückchen nehmen. Ich irgendetwas Scharfes rein tue und dann mir da vor laufender Kamera essen. Ja, wieso nicht? Machen wir. Nein. Mal schauen, Alter. Irgendwas mit Nein. Schärfe ist sicher geil. Ja, das ist lustig, Bro. Vielleicht können wir da. Mal schauen mal. Vielleicht können wir da. Ah, Kann man nein. nicht etwas anderes rein tun? Aber willst du jetzt Mal die normalen Gewürze, dass ich mal die check. Durchfall vom Karren willst du jetzt tun? Alter. Nein, ich habe nicht. Ja, nein, vor allem, weißt du, nicht einmal der Stuhlgang ist das Problem gewesen, sondern ich habe 4 Kilo abgenommen. Oha. In Indien. Aber du hast schon normal gegessen. Ja, ganz normal gegessen und auch wirklich heavy. Auch Weißt mehr du. gegessen. Mehr Kalorien, ja, aber nicht mehr in dem Sinn, dass ich mehr Masse. Mahlzeiten zu mir genommen habe, nicht, ganz normal. Aber ich komme heim, ey, 4 Kilo leichter und ich habe einfach keinen Appetit mehr gehabt. Keinen Hunger mehr. Aber ich glaube, das ist einfach ein Zeichen vom Körper gewesen, so, ey Bro, chill mal, lass mich ein bisschen Ess mal entgiften. wieder Fleisch. Ein bisschen. Ess mal. Vielleicht kommst du wieder. Und eben, dann habe ich ein bisschen mehr so ein bisschen Flüssiges zu mir genommen. Mehr so, kann ich Suppe. Wasser. Ja, viel Wasser getrunken, wegen auch viel Wasser. Verloren. Verloren. Sind ja Suppentrinker? Esser, Nein. je nachdem. Ah, du weißt die Suppe, trinkst du da oder essst du da? Also es gibt ja Trink. nichts Kommt dazwischen. drauf an, Entweder bist du wie Mahlzeit, dickflüssige Suppe ist. entweder bist du Mahlzeit oder fucking Getränk, Alter. Ja. Also Kürbissuppe tue ich essen, Boah, Kürbissuppe. Krank. oder? Suppe tue ich essen eigentlich so. Essen. Ja, so ein bisschen wegen Mit dem. Messer und Gabel. Nein, ich glaube, ja. Kürbissuppe ist schon eher dick. Wir haben Flüssiger. noch Linsensuppe, die brutal ist. Da, wie es meine Mutter macht, hure fein. Aber sonst so Suppen bin ich auch nicht so ein Fan davon. Passul ist doch auch Suppe. Bei uns sagt man dem Schorba. Schorba, ja, stimmt. Also Pasul geht so in die Richtung. Ja, bei uns gibt es da, Oder? ich glaube, ein paar sagen dem auch Chorb. Das ist Ja, dann wir nochmal haben etwas auch anderes. viele Wörter, die eigentlich auch Dings, Turschie, das sagen wir auch bei uns. Boah, Also ich bei lieb uns, Turschie. wir sagen Oh mein Turschiat. Gott, Turschi, wow, ich Das ist so lieb das. krass. Alles. Alter, mein Vater kann das auch schon gut. Echt zu krass. Also Mein Vater macht tut auch das vieles selber daheim. einlegen? Alles. Ja, meine Mutter auch. Mein Vater ist eine Legende, Mann. Der macht Jetzt gibt's- Lahmacun, Lahm al-Ajin, Alter, du verreckst ab denen. Baklava macht er selber. Oha. Zu krass. Echt. Brot, Kannst du alles. mal Baklava von deinem Vater genau probieren? Ja, Das auch fix, nicht. fix. Er macht es noch gern mit Honig, Alter. Mit Honig ist es krass. Bro, ich kann nur Pide. Pide? Bro, Pide ist krass. Ja. Ich könnte kaputt essen. Das ist Bro, wirklich. mega. Aber da geht hure lang, Alter, bis da mal beieinander ist, oder? Pide. Ist ja nicht so ein Event, wo Dinge 2 Tage geht. Nein, also. Ja, Alter, wie geil ist Pide, Mann. Weißt du, wann letztes Mal Pide gegessen ja? Mit dem Geburtstag, Mann. Viel zu lang her. Ja, der Kollege macht es einmal, der hat halt so den Backofen dafür. Also mir eigentlich auch, aber eigentlich brauchst du einen, der wirklich die Hitze richtig von oben kommt. Ich weiß gar nicht, was für eine Mischung da ist. Tandoori offen. Tandoori offen, wo die Zeit von oben Seite kommt. Und unten auch. Ja. Glaub, Gut, nein, von oben kommt, aha, mal wegen. Grundsätzlich, ja. Nein, von oben, es kommt von. Das Tandoori offen. Der andere, da ist schon mehr so ein. Ist auch noch offen, aber Hitze kommt, ja doch. Von oben. Doch, es gibt so eine deutsche Firma, die da so noch gebaut hat. So wirklich, also, Kaputt. Wirklich kaputt. Also ich habe das Gefühl, der explodiert irgendwann, aber der hat wirklich, da kommt auch die Hitze von beiden Seiten. Ah, okay. Von allen Seiten. Dann kannst du sicher auch Pizzas dort besser machen. Ja. Geil. Alle, wieso machen Inder immer die Bewegung? Von wo Ich weiß kommt es nicht. Es ist einfach Ah, ja. Kultur, Bro. Ist das auch bei euch? Oder eher im Süden? Nein, jetzt ist Weil Fall. bei dir habe ich es noch nie gesehen. Weil es ist einfach, es ist mehr so, weißt du, das ist einfach so, wenn der Westen irgendwas Lustiges im Osten sieht oder irgendwo anders, das? Und dann wird es wo gerade nicht so in Europa gespielt. ist, dann wird es einfach aufgespielt, aufgespielt, aufgespielt. Ja, bis zum Nein. Maximal. Halt, sie können vom Also, meinst du, Westen, bei sorry. Kai Jana? Ja, Da ist okay, ja. grad dort. Aber sorry, aber Bollywood-Films? Nein, eben, das ist genau da, wo Ist Leute das nicht nicht vom verstehen. Westen? Nein, das ist aber genau nicht das Gleiche. Weil da ist ein Tanz. Und da, was du nein, meinst, nein. Nein, immer die sympathisch alte Mütter. Großmutter. Ja, Mutter Mütter, hat Alter. immer: Mein Sohn, mach das nicht. Nein, weil da heißt nicht nein, da heißt ja. Ja, es so. Es ist nicht so, nein, es macht ja nicht so. Aber die hat's Nein, aber da es ist, nicht vom Tanz. es ist wirklich nicht, im Großteil habe ich gesehen, ist ja auch nicht, dass die Leute das machen. Das ist einfach, keine Ahnung. Also es ist wirklich nicht im Gebrauch. Oder vielleicht im Norden, vielleicht ist es unten machen es, ich weiß es nicht. Das kann sein. Aber bei uns im Norden, wir machen gar nicht den. Der Keine berühmte Schauspieler von Indien. Shah Rukh Khan. Von wo kommt er? Shah Rukh Khan? Ja, ich glaube. Ja, weiß keine nicht, Ahnung. wie der Bangalore, Mumbai, irgendwo dort. Ist er im Süden oder im Norden? Da ist im Süden. Also nein, nicht Darum meine in der ich Mitte. vielleicht, weil die Okay. Ja. Findest du ihn sympathisch? Wer? Der Shah Oh, Rukh Khan. dort haben wir auch schon Shah Rukh vieles gehört. Khan? Ja. Ja, der hat es geschafft. Mhm. Nein, der Typ, der ist so krass. Der hat, ich glaube, die meisten Grammy, nicht Grammys, von Amerika gibt es auch in Indien, so die, wo man verleiht. Und der hat schon, ich glaube, sieben hat er nicht gewonnen. Nicht? Seit es da gibt, Aha, hat so. er sieben nicht gewonnen. Und der Typ Aha, ist, weißt du, wie alt? krass. Wie alt ist er jetzt? Der ist über 50. Also der ist kein Hauptactor mehr. Der kann da gar nicht mehr. Weil, Also meinst du Grammys im Sinne von Oscars, oder? Oscars, genau. Ach so, Indische Oscars sozusagen. Ja. Und der Wie hat heissen immer. Ich weiß es gar nicht, Bro. Ich habe nicht alle verfolgt, ich bin ab und zu früher noch reingeschaut. Der Typ hat alle, der Typ ist Legende, was Bollywood angeht. Der hat's, ja, im Flug habe ich zwei von dem Film von ihm geschaut, alte wieder. Hast du geheult? Ja. Ja, Ich meine, Alter, ich muss auch ehrlich sagen, ich muss auch heulen, Alter. Eine, aber weißt du, ich muss nicht heulen, wenn jemand stirbt oder wenn jemand kann. Ich muss immer heulen, wenn es um Mutterverhältnis oder Familienverhältnis geht. Dann heule Aber wie heulen dir, stirbt. Wie heulen dir, heulen dir wie ein fucking Gangster, der nur so eine Träne bekommt? Oder heulen dir so, wie als hätte er irgendwie so einen Zech angeschlagen und das tut maximal weh? Nein, eher wie ein Gangster. Nein, ich habe einfach, ich hab auch volle Augen und dann mache ich einmal so und dann So manchmal auf Druck. Und dann einfach schauen, dass eine, aber du wischst es nicht direkt weg. Ja, Boah, jetzt muss ich wieder an die Szene schauen, denken, Mann, Alter, fick mich nicht. Letztens ist er gekommen und hat da so Krusten gehabt. Weißt du, Salzkrusten. Gewürz. Vor allem, weißt du, wie ich am Schauen war, im Winter. Mir ist so kalt gewesen, ich hab extra das Stewardess gefragt, kannst du mir nochmal eine Decke geben? Und dann habe ich die Decke so aufgenommen und dann so den Film geschaut und wie so ein Opfer, weißt du, niemand hat mich gesehen und die meisten die haben Panik gewesen. Und ich einfach so, schaut etwas anderes. Ich einfach so. Und dann einfach am Heulen. Aufs Handy drauf tropft. Ja, also, vor allem bei mir ist so aufbauen. Bei mir ist so, ich weiß, jetzt heule ich, Bro. Jetzt, wenn da jetzt noch passiert, dann heule ich. Ja, weißt du, aufbauen. Ich so, okay, beim Bollywood kannst du ja viel so voraussehen, was passiert. Aber ja, okay, Bro, wenn jetzt da und da passiert, ich heule. Ich heule. Aber auch ausgesehen wie einer im Gefängnis, wo probiert rappen. Kennen die, wo Soll ich so erklären, wieso ich geheult habe? Yalla. Es ist sogar einfach zu erklären. Der Shah Rukh Khan, ja, der hat seine Frau verloren. Im Krieg. Nein, wie heißt der Film? Wie heißt Krankheit. Wie heißt der Film? Kuch Kuch, Kuch Kuch Hota Hai. Ja, yes. Ich kenne das. Also, oh, ja. Gerade am Anfang, die ersten 10 Minuten. Was heißt das auf Deutsch? Oh, boah. Der Sinn des Lebens. Ja, nein, er heißt die Verfolgung. Kuch Kuch heißt etwas passiert. Hota Hai heißt, es passiert etwas. So, und keine Ahnung, auf Deutsch erklären ist wurde schwierig. Aber ja, und eben, er hat die Frau verloren und Krankheit. Eben, er hat eine Tochter, also es ist gestorben, weil sie entweder hat sie müssen überleben. Gestorben. Sie ist gestorben, weil entweder hat sie gelebt oder das Kind wird gestorben. Oh. Ah, das ist so der Klassiker. Also, ja, so. Aber Bro, es ist scheißegal. Für Bollywood ist dort mal voll okay gewesen. Ja. Und eben, die Tochter, ihr Name ist jetzt erst später wichtig, aber das ist jetzt momentan, wieso ich geheult nicht wichtig. Und dann hat sie so einen Vortrag also, gehabt. Heißt aber in der Familie so? Nein, aber im Film geht es eben darum, dass wieso sie so heißt, ist aber extrem wichtig. Und nachher nochmal heulen. Okay. Nachher dreimal Wahrscheinlich wie Mutter, Alter. Hä? Wahrscheinlich wie Nein, eben nicht. Wahrscheinlich eben nicht. Aber ich will nicht zu viel spoilern, weil vielleicht schaut dann jemand. Ja. Ich habe schon erklärt am Anfang, aber nein, du merkst schon in den ersten 2 Minuten, dass sie stirbt. Ja. Deswegen. Ah, sie stirbt? Nein, die Warst nicht Gangster? Das ist kein Gangster gewesen. Aber nur mit einem Auge, Alter, das ist noch. Nein, also. Das ist mega schwer. Sie, Tochter, jeder hat so ein Wort bekommen und hat müssen da erklären, oder? Und die Tochter geht an und was bekommt sie für ein Wort? Punjabi. Mutter. Ma. Ma heisst Mutter. Oh und sie hat müssen über Mutter. Und nachher hat sie ist ja immer so voll. Oh mein Gott, wie dramatisch. Sie ist schon müde. Es ist voll dramatisch. Vor allen, oder? Weil die Eltern sind dort und dann sie hat sie richtig. Sie redet gern, oder? Und dort ist sie so stumm gewesen, weil halt sie keine Mutter. Dann siehst du den Zoom zum Shah Rukh Khan und dann zum voll, Kind. Ja, voll. Ja, du siehst so, sie lässt so, also du siehst es nicht, oder? Aber du, wenn du Sprache kannst, kannst du durchlesen und ich habe schon gewusst, ey, wehe, ich sehe jetzt mal. Dann siehst du so, es baut sich auf, oder? Meine Tränen sind so, oder? Und ich habe gar nicht mehr gesehen, wegen der Tränen. Und dann sehe ich, die Kamera geht so auf die Karte. Ja. Sie ist einfach Mann, oder? Oh nein. Und dann noch so, Alter, das haben wir aber niemand gesehen, Alter. Ja, es ist mega leslich im Flugzeug, noch siehst du jemanden einkleidet. So am Heulen. Ja, Mann. So gut. Nachher habe ich gar nicht mehr geheult. Nachher der ganze Film. Keine Emotionen. Auch ein paar emotionale Sachen, aber eben bei so Muttersachen, wenn es um Mutter geht oder um den Vater, wo kein gutes Verhältnis haben mit dem Kind, dann, ja. Also ist es eigentlich so, dass sie immer so die gleichen Regisseure haben? Ja. Oder wie sieht es da? Es gibt so eine Handvoll Regisseure früher noch. Ah, krass. Handvoll, wo die gleichen, ja. Alter, wie die Emotionen überbringen, das ist nicht Nein, normal. ist krass. Das ist wie so Bollywood krass. Emotionen überbringt, egal wie kitschig oder wie eben Mutter hat müssen, entweder überlebt die Mutter oder das Kind. Das tönt so voll, Alter, kannst du nicht. Ja, voll. Weißt, aber ey, in dem Moment hilft. Ja, aber es In ist dem cringe. Moment, Nö, Alter. nein, es Ja, ist, aber Und bis sie Schauspieler. Die Es catchen ist, dich ja mit ja, die allem. catchen dich. Und dort Musik, weißt du, Alter. Ja, dann oh die mein Gott, Musik. die Musik, die hohe Stimmen im Hintergrund und so, wow. Ja, klar. Nein, das ist wirklich. Aber es ist ja eigentlich so, sie singen ja nicht selber, das ist auch offensichtlich, oder? Ah, ja, das sind Sänger. Aber die Sänger und Sängerinnen im Hintergrund, Das sind Legenden. Die sind Legenden, aber Gesichter. Ja, Man sieht, die kennst man schon. kennt. Die kennt, die, aber ihr kennt, die, die in Indien wohnen, die kennen jede Stimme. Ja, krass. Das sind Und alles nice. Bekannte. Sie sind alle, weißt du, die kommen da viele Reality-Shows und so. Die Ah, so. kennst du. Also So wie Sonu der Nigam und. So wie der Indian Bachelor. Ist da der Bruder von Hasbulla? Hä? Ist da der Bruder von Hasbulla, wo jetzt der Indian Bachelor ist? Ja, das ja. ist jetzt irgendein Kack, irgendein Video, wo der. Genau, Big Boss. Da Weißt ist, du? da ist wie Promi Big Brother. Brother, ne? Ja. Okay, Da aber dann gibt's ist der Big Boss. Bruder vom Hasbulla dort, obwohl er kein Indisch schwätzt. Er ist dort, er ist dort, ja. Ja, er ist dort. Mein Vater schaut Einfach die, in Indien. mein Vater schaut die ganze Big Boss. Alter, hä? Ist er Big Brother? Ja, ist wie Big Brother, ja. Und was macht er dort? Und ich weiß es nicht, ich sehe einfach, dass dort ist und er so, I want Burger. Er so, Big Boss, please give me Burger. Please give me Burger. Alter, Ja, mein krass. Gott, Alter, echt. Was machen die für komische Sachen? Ja, der Hasbulla ist dort, einfach wegen Klicker. Also der Bruder, nicht der. Ja, stimmt. Der Bruder von Hey, Ist das der Bruder? Nein, das ist der der Bruder. Keine Ahnung. Ich kenn Alter. Ja, aber ja. Ah, der Kleine, der gesagt hat, Burger. Ja. Ah, Nein! der. Er ist schon der, glaube ich. Ja. Okay. Ja, aber die sind ja eigentlich aus dem gleichen Holz geschnitzt, Alter. Die sind wahrscheinlich schon Krass. enge verwandt oder so. Ja. Also, da heißt, die Sänger und Sängerinnen sind bekannt, sind Ja, auch sind solo. Frauen eher bekannt. weniger, Frauen weniger bekannt. Wieso? Aber es singen Ja, hauptsächlich aber- nur Frauen. Eben, hab Ja, ich nein, es sind schon viel mehr Männer, die singen. Kastrierte Männer. gedacht. Einige da sagen. Es sind viel mehr Männer, die singen. Aber auch Frauen, ja. Aber ich kenne jetzt mehr als Männer von den Namen her. Aber von den Gesichtern her kennt jeder. Also sind sie einfach hässlich? Nein, Man es will sind sie kein, nicht sie zeigen. sind, also die Notwendigkeit ist nicht da. Sie sind ja nicht da, sie sind kein Schauspieler, sondern Bro, es ist, wenn du die noch zeigst, dann hast du gar keine Tränensäcke mehr. Weißt du, Nein, grad boah, also- wegwerfen. Eben, es gibt einen Grund, wieso sie nur Sänger sind. Nein. Eben, die ist ja keine Notwendigkeit, dass man sich zeigt, weil sie sind nur Sänger. Und Playback-Sänger sind eh für nichts. Aber man sagt eigentlich der Bollywood hinten noch, dass sie so wie eine kleine Sekte sind, wo nur hübsche Schauspieler, Schauspielerinnen einbringen, oder weißt du, was ich meine? So wie ein bisschen inzuchtmäßig, so Nein, nicht in dem aber- herkömmlichen Sinn, aber Ich so. glaube, das sind eben nur die, die bis zu uns kommen. Ich will, dass du mir mal eine Liste gibst von diesen indischen Filmen, die so maximal übertrieben sind. Weißt Ah, du, wo die mit so Autos Actions und so, fliegen, da Aber nein, jemand aus dem- das sind kein Bollywood-Film. Es gibt Bollywood-Filme im Action-Genre. Zum Beispiel Race, da ist das Fake Fast Furious. Also, Aufschreiben. Aufschreiben. also ich finde es gut. Ich find's unterhaltsam. Aber Race. das ist halt so, Auto zweimal am, zehnmal am Flippen. Aber es ist nicht so, ja, es ist nicht so, weißt du, wenn jemand schlägt. Das sind die ganz alten Filme. Ja. Wo sie selber das Slow Motion gemacht haben. Ja. Nein, es sind, ja, Und Geräusche. die alten Filme sind eh Legende. Weil die jetzigen sind alle so TikTok. Hollywood, alle Hollywood-Filme. So, es geht nur noch um, eben früher ist Bollywood so, du hast gar keine sexuelle Szenen gehabt, null. Du hast alles müssen da, du hast gewusst, gehabt, jetzt küsst sich und dann ist ein Cut gekommen. Ja, Oder? Und du Spitze, Alter, du voll am Höchst alle Ja, Gefühle ist aber, schon Umarmung, Alter. Der Karan direkt Decke drüber. So. So. Und jetzt ist halt alles, jede Frau so knapp wie möglich, jeder Tanz geht gar nicht mehr um. Die tanzen nicht mehr zusammen, sondern an den Stangen. Ja. Yes. Und die Tänze, die jetzt sind, schlimm. Kannst gar nicht mehr, also ich kann keinen Film jetzt mit Familie mehr schauen, ohne dass es unangenehm ist. Ja gut. Früher noch, jeden Film können schauen. Ja. Es kommt kurz her, Bro, weißt du, Bro, noch nie gesehen, Bro. Papi, weißt du, ich schwöre, Bro. In dem Moment, wenn die Eltern gerade da sehen, ich weiß nicht, wie es bei euch ist, aber ich habe mal extra weggeschaltet. Aber meine Mutter immer so, la, das ist normal. Das Ja, ist ist schon normal. mein Vater. Aber auch. mein Vater, ich habe nichts gesagt, aber meine Mutter so, la, das jetzt glaube ich sogar Mein Vater sagt immer ein Wort, wenn der kommt. Das ist Liebe. Wie sagt er? Ja, Geil. ist, Geil. Ja gut, aber die Kritik gilt glaube ich auch für die westlichen Hollywood-Filme. Die Oh. letzten sind eh total Schrott gewesen, außer vielleicht Avatar. Avatar 2. Ist der Habt ihr gut? geschaut? Nein, noch nicht gesehen. Alter, ich sage euch, das ist krass. Aber wenn im Kino schauen, Autsch. Und, wenn im Kino schauen, und da ist 3D. Kannst 3D schauen, kannst Also. Auch in Form von 4D. Sleep 4D-mäßig, 4D Max oder wie das heißt. Auch, weiß nicht, wie das ist. Aber ich habe es normal in 2D geschaut, weil ich auf keine 3D fickt meine Augen. Mit mir über Ja, Brille, da bei mir auch. Fickt mich böse. Ich bin auch nicht so ein Fan von 3D, muss ich ehrlich sagen. Die letzten paar Wie, Jahre. habt ihr gewusst? Ganz kurz. Ja. Habt ihr gewusst, dass Avatar 3D Fernseh gepusht hat? Ja, der Nur wegen Avatar der erste. Haben alle Fernseh, alle Kinos, gewisse Kinos haben müssen schliessen, weil die kein Geld hatten zum Leinwand und Beamer auf 3D wechseln. Ah, krank. Nur wegen Avatar. Krank, kaputt. Aber dann ist 2 Jahre Ah, ich kann mich erinnern, wo sie rausgekommen sind mit Blu-ray DVD. Und dann haben alle wollen mit. Ich hab, den ersten Avatar habe ich gar nicht im Kino geschaut. Ja, den Avatar, den habe ich geschaut. Wegen, Movie der Fernseher, den ich gekauft habe, ist mit dem Angebot gekommen, Blu-ray und 3D. Neu und 3D. Ja, gell? Ja, auch. Geil. Ja, ich habe die auch geschaut. Aber Avatar 2 war für ein Film. Und der James Cameron hat wieder mal bewiesen, dass wir wollen gar nicht Quantität, wir wollen Qualität. So, lasst euch Zeit, aber Leute wollen ins Kino. Leute wollen Geld ausgeben. Das stimmt. Weißt du, in Netflix, jede Woche hast du einen neuen Film auf Netflix. Ja, aber normal, Bock den also. null. Ich schwör. Lieber warte ich 2, 3 Jahre. Okay, Avatar hat sich jetzt. Überall kommt da jetzt ein bisschen. Das ist auch wie mit Musik und überall hat ja Spotify, TikTok und so hat alle auseinandergenommen. Ja, aber Die Schnelllebigkeit. Jetzt gewinnt eben Kino, glaube ich, wieder an Wert. Attraktivität und Ja, Leute auch. wollen sich auch Zeit nehmen. Es ist die Zeremonie gewesen, wo du zu einem voll. Film gegangen bist, schauen. Es ist nicht so, dass einfach die Hai anliegen, schnell Chips essen und dann anmachen. Es ist da, Scheiße, habe ich noch 5 Stutz ins Kino gehen. Ja, der Blue Cinema, also ist ja aufgekauft worden, gehört jetzt Swisscom. Die haben jetzt so eine neue, so eine Lounge haben sie. Du zahlst 50 Stutz. Ja, Auch so wie heißt das? Wie heißt Maybach-Zeugs, das? oder? VIP, VIP-Tickets. VIP, VIP-Tickets. Du hast Lounge-Tickets. Also das ist wirklich nur ein Raum, nur mit Lounges, mit weniger Sitz und dann hast du in der Hälfte, also in der Und am Ende vom Film, der Karan am Pen jemand klatscht. Gut. Ja. Ja, ganz kurz, bevor ich Yalla. von Indien abschließe. Ja, meine Zähne machen lassen, also weißt du, Füllungen neu machen lassen und so ein bisschen Zahnreinigung und so. Und der Typ hat eine Rechnung. Was ist mit dir? Ja, ich Er ist immer noch wieder am Klatschen. Ja. Nein, und dann hat er. Es ist ein bisschen länger gegangen und dann ist mein Onkel und mein Cousin im Auto gewesen, draussen und dann hat er schon eine Rechnung gemacht und alles, oder? Aufgeschrieben. Und das war fast 100 Stutz gewesen. Ich weiß nicht, wann ich machen lassen habe, oder? Was ist mit dir los? Will zahlen, bekommt Rechnung, aber du bist sagen. Es sind 10 Er sagt, 10 sind draussen. Was? Wegen günstig. Hat alles auseinandergenommen. So schon günstig und macht man so ein bisschen Multi. Seine eigene Zähne. Oh Mann. Nein, einfach. Weißt du, ich habe mir überlegt, okay, der Typ ist gut. Also, mein Vater hat auch schon seine Füllungen machen lassen. Da habe ich gemerkt, okay, sie sind ein bisschen schwarz und so. Machen wir die neu. Und wirklich, also ich finde, einen guten Job gemacht. Aber nachher die Rechnung. Ja, eh. Und ich so, ich habe eher kein Bau. Ich sag's kurz meinem Onkel. Ich so, ja, kein Problem. Gehe ich zum Onkel, ich so, ja, der Betrag. Also 8500 Rupien. Das sind so 90 Stutz. Und da ist schon. Stabil. Und er so, er hat Leben nicht mehr gecheckt. Er so, wieso hat er Oder so eine teuer. Rechnung gemacht? Wieso so teuer? Ich so, gar nicht, ich weiß noch nicht. Ja, auch ein bisschen Zahnreinigung. Und Hat er selber billig. gemacht, die Rechnung, oder irgend so Assistentin? Nein, Bro, oder, weißt du, wie sie die Rechnung gemacht hat? Sie hat so ein Blatt Papier gehabt mit so einem Formular und hat sie umgedrüllt. Und hat sie umgedrüllt und dann einfach so einfach aufgeschrieben. Ja, Ja, 1500, 3500 und am Schluss 10, 8500 Rechnung. Easy. Krank. So Rechnung hat sie. Also drin hat es gut ausgesehen. Also ist, Ja, Alles ja, okay gewesen. absolut, voll. Aber eben, nachher so, nein, zahle ich nicht. Also, nein, ich rede schon mit denen. Ich so, Bro, das ist Zahnarzt, Bro, bei uns, das könnte man gar nicht vorstellen da. Ja, normal. Er so, ja, ich rede mit denen schon. Er hat mir bis jetzt noch nicht gesagt, wie viel er genau zahlt. Er hat, glaube ich, immer noch nicht gezahlt. Ah, krass. Also hast du ihn auch nicht da gefragt? Ich habe ihm gesagt, Oder ja, genau wie zahlt viel muss ich zahlen? Und weißt du, das Problem ist, ich habe gar nicht können zahlen. Die haben mich nicht zahlen lassen. Ah, ja. Das ist ja normal. Das ist, Aber das hasse ich Essen und so verstehe ich, Ja. aber mein eigenes Zeug, Mann. Ich habe mein eigenes Zeug machen lassen. Ah, du hast sogar dein eigenes Zeug nicht gezahlt. Ich hab Anzug mein- auch nicht. Anzug, sie haben kein Geld Echt jetzt, angenommen. Alter? Sie haben nicht. Was? Aber mein Vater erklärt schon. Beziehungsweise der andere hat kein Geld angenommen, weil er am Zittern war vom Cousin. Nein, ist gut, nein, mein geht aufs Cousin Haus. hat. Nein, es geht mir mehr darum, dass. mein Cousin nicht zahlen lassen hat. Weißt du? Ja, ich weiß, ja, ich weiß, was du meinst. Da ist einmal mega, Alter, vor allem ich fühle mich böse unbehaglich. Ja, aber vor allem, Es ist wir wohnen urkomisch. Alle bei ihnen, oder? Und du gibst Voll. mir irgendwie fucking Essen und alle Zeugs. Und wenn ich richtig schön gefunden habe, wo man so ein bisschen Gänsehaut-Moment gegeben hat, ist so, er wohnt dort, er kümmert sich um alles so. Und wir haben noch ein bisschen Land und so, weißt du, so, wo noch nicht gebaut ist, keine Ahnung, was wir mit dort machen. Und wir haben eben unsere Agency, also wo dort, wo wir Gas, das Büro, das ist auch Land von uns, wo wir auch Sachen drauf gebaut haben und dann haben wir ein paar andere Sachen. Und er hat immer von uns geredet. Er hat immer von geredet von, ey, das gehört uns. Ah, so So Gemeinschaft. von wegen mir und dir. Nice. Obwohl ich gar kein, also ich rein familiär habe ich Recht auf da, weil mein Vater und mein Onkel beide haben. Ja, voll. Aber weil er halt sozusagen da für Sachen kümmert, sage ich, ey, das gehört eigentlich alles dir. So. Aber er redet immer noch von uns, obwohl wir im Ausland sind und so. Das habe ich krass gefunden. Aber ist auch noch ein guter Kontakt zu ihm. Ja. Auch von da aus. Ja. Geil. Ja. Das ist bei mir einmal eben nicht so. Wenn ich einmal da wieder zurück bin, so wie abgeschottet. Ja, voll, Aber das ich, ist echt- eben, also das ist auch so, ich lüte viel zu wenig an, ich melde mich Voll, viel zu wenig. Ja, und dann Aber fühle ich jetzt- mich doppelt so schlecht, wenn es jemand, Ja, jemand Max. zahlt und sagt, nein, mach nicht. Nachher denke ich, boah, hör mal auf, Mann, der ist nicht verdient. Der einzige Kontakt, wo sich irgendwie noch etabliert, ist einfach, dass sie auf Stories irgendwie antwortet oder so. Ja, voll. Cousins, Cousinen und so weiter. Aber dann bleibt es Mit immer Smiley mit Herz. Smiley Ja, mit voll. Herz. Vor allem bei mir checken sie ja eh nicht, wenn ich irgendetwas schreibe. Auf Schweizerdeutsch und dann lachen sie sich einfach kaputt. Voll. Sie Obwohl liken auch meine Story. Einer in Indien, ein Kollege von meinem Cousin, jedes Mal immer Feuer-Emoji, immer reagieren und er versteht fix. nichts. Er sagt auch, er hat mir auch gesagt, wo ich ihn getroffen habe, er so, Karan, ich verstehe nichts, aber ich like einfach. Geiles Ich so, egal. Geiles Siech, Alter. Ja. Nice. Der Cousin hat ihn gezwungen. Ja. Für Minuten. Wir haben jetzt sicher eine Stunde. Es ist nicht richtig, aber wir haben wahrscheinlich schon eine Stunde. Also 1,5 Stunden da, aber dann haben wir ein bisschen später angefangen. Ich glaube, wir können es abwrappen. Ich weiß es gerade nicht. Sollen wir es noch vorenthalten? Nein. Also ja, vor allem, ich sehe es gerade am Schluss. Jetzt so. Was meinst du jetzt? Ja. Wir sehen es am Schluss. Ob man dann am Anfang soll announce Sachen oder sollen wir es auch jetzt? Es ist ja noch egal, wir machen eh gerade die Story wahrscheinlich. Oder den Post. Also machen wir es am Sonntag. Ja, machen wir es am Sonntag. Machen wir es am Sonntag, Alter. Ja, machen wir am Oder? Sonntag. Machen wir es einfach am Sonntag. Es kommt auf jeden Fall etwas Kleines auf euch zu. Gesundheit. Noch ein kleines Dankeschön an unsere. Also wir haben es eigentlich gar nicht gesagt, Alter. Wir sind in einer neuen Location. Wir haben Asyl bekommen für heute bei unseren Bres. Bro, ja, Asyl von der Kleidung aus bekommen, Bro. Ah, das sogar. Ja. Ah, stimmt, Bro. Alter, wir haben sogar echt alles bekommen. Ja, Asyl. Wir haben echt. Das ist Ich bin alles, richtig ausgestattet worden. Ich Ja, bin was? kalt gewesen und wirklich kalt gewesen. Und Ago nicht zögert, Pulli ausgezogen. Er auch jetzt nackt, Bro, wegen uns. Ja, direkt. Wegen mir nackt. Yes. Aber Kaffee haben sie sogar noch vorbeigebracht, Alter. Was willst Kann du noch man mehr? nicht mehr droppen, weil der eine hat schon gesagt. Ich habe schon gesagt, ja. Yalla. Ja? Sie haben Nein gesagt. Okay. Nein, also der Euron und der Argon. Yes, Mann. Danke vielmals, Jungs. Echt. Merci. Ja, du bist so kaputt, Alter. Genau das Falsche. Nein. Wo, der passt! Ey, die Yes, okay, jetzt hören wir Applaus. Jetzt hören wir Applaus. Geil, sicher. Also, hey, gut. wir sind jetzt wieder um. Jeden Sonntag in Sonntagskleider. Und eben, es wird noch etwas Kleines auf euch zukommen. Wir werden es noch announcen. Mit einem kleinen Post. Die ein oder andere Die Hard Fans von uns können es vielleicht denken, in welche Richtung das geht. Aber eben, sind gespannt. Es wird eine andere Dynamik vom Podcast kommen. Eine schöne Dynamik. Und ja, Mann. Haben ihr noch letzte Wörter? Haben ihr noch Fragen? Niemand? Okay. Niemand? Okay. Gut. Also, hey, wir sehen uns nächste Woche. In dem Fall. Ciao, ciao. Adios. Bye, bye.